Vielleicht ist jetzt deine Hirnmastung mal ein bisschen angeregt. Ist ja nicht tot, was haben wir Boss jetzt? Arschloch. Ist doch rein ins Herz. Wir müssen erstmal warten, bis die Cops weg sind. Gut. Klasse. Zack. Zerstörte Autos nicht. Die sind einfach weg von mir. Gemacht worden so. Don't worry about it, Tommy. It happens to everybody sometimes. Vincenzo and me have thought up a new plan. Biff told us that Sergio has a mistress who he spends a lot of time with. He must be there today. Vincenzo has put together a little surprise for him. All we gotta do is put it on his car while he's inside enjoying himself. That's right. All you gotta do is put this bomb right under his car. Then you can just enjoy the show. Sergio... Sergio usually leaves at 4, so hurry. This time, it has got to work. His mistress lives in our house in Oakwood. We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front. Stick the bomb under it. That sounds a lot better. I'll get going. Das hat hier... Danke fürs mein 1911er Colt hin. Lohm wie kacke, ganz manchmal ehrlich. Kein neues Auto von Ralfi, kann man mitnehmen. Los geht es. Okay, bis gleich. So, da sind wir beim Günther und wir werden auch wieder verfolgt. Da ist ein Gorilla von ihm, den dürfen wir aber nicht umbringen. Bis zum nächsten Mal ist die Mission gescheitert und ich darf von Sariris-Plan wieder da hinfahren. Deswegen warten wir so lange bis er weg ist und wir sehen uns ja gleich wieder. So, und da geht er, der Pedel. Gut. Auf geht es. Können wir was an Auto klauen, dann hab ich zwei von denen. Das erste. Was ist ab, oder? Jetzt ist die... Das ist schon wieder hängen geblieben, ey. Ich könnte so ausrasten. Das ist das Spiel hat Probleme. Das ist ein Problem. Das ist die Ruhe. Also, und die Freundin. Später. Später. Und die Freundin. Später. Ich weiß nicht. Ich weiß, dass er es zu ihr ist. Ich weiß, dass er es nicht mehr kann. Es passiert. Es gibt es nur, wir müssen das hier. Wir müssen das hier. Sergio meets mit dem Bucke downtown in der Parking-Lot in der Rainbow Garden Restaurant. Jetzt geht Pauli da da woher. Du kannst einfach fahren. Dann gehst du schnell, bevor der Alarm rauskommt. Jetzt bin ich das Backe. Ich promise. Er wird schon wieder weg. Und er wird schon wieder wissen, wie ich es gemacht habe. Now get a move on, so that you can still catch Sergio there. We can't chop all this heat on our tail. There's Sergio, we can just take him off. Hey, look at him! Hey, look at him! What I don't understand, that's the best idea ever. Oh, thank you, that I'm going to go there. Paulie, we'll be followed. You don't need to say that we need a car, but there is a police officer, who will follow us with a car with 230 PS. It's fine, but... It's fine. Yeah, it's good. So, das Räuchern aus, also das kriegst du ja wohl jetzt. What the? You have a message from Mr. Salieri. What the hell is going on? Oh, no. Well, that certainly changes the situation, gentlemen. Kill that clown! Jetzt ist auch noch seine Waffe leer. Du steigst jetzt aus und du kämpfst jetzt mit mir. Ja, danke. Waffe entdeckt. Hallo, die schießen ab zu 6 auf uns. Und euch ist es wichtiger, ne? Euch ist es einfach wichtiger, dass wir Waffen haben. Aber der ganze Rest ist euch scheißegal. Seid so Drecksbullen, ey. Ich hasse euch einfach alle. Deine & Före. Ja. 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 Oh! Ja. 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 Alter, es ist einfach nicht wahr. Bullen interessieren sich scheiß darum, dass jetzt gerade acht Leute auf uns ballern. Hauptsache, wir ziehen unsere Waffen. Ehrlich. Manchmal gut versehen uns dann bei Salieri. Können wir es schaffen. Scheiße, scheiße, scheiße. Oh, war ich tot. Naja, du weißt, dass die Tombikern leer war. Dann fährt man in einer leeren Tombikern los. Ey, Pauli, du bist so dumm. Also manchmal. So, diesmal schaffen wir es. Ja. Ah, überschlag, du Barrel. Ah. Das ist doch nicht wahr. So, aber diesmal. Hopp. Arschhaft. Der überschlägt sich schon wieder. Schon wieder. So, und jetzt fuck auf die Brücke. Ich fahre nie wieder auf diese Brücke. Macht was Spaß. Wuuuuh. So, und um die Ecke ist dann hier das Baden. Weder bin ich gesucht. Natürlich bin ich nur mit 50 gefahren, statt 40. Soll ich bitte was an eurer Bein beschränken und tun. Ganz, ganz dringend. Ja, Polizei kommt da nur rein. Ich hab nur Tommy Gun. Boah, wie stehe her? Äh. Einer von den Leuten hat die, ähm, Rosensack gehabt. Da hab ich einfach mitgenommen. Ja, Ralfi. Ja, Ralfi. Gut, wir haben's geschafft. Später. Schon wieder. After so many foul-ups, Salieri gave the job to other people. I only went with them as kind of an insurance policy. Just sit here and watch, so you don't screw up again. Wie gefrissend. Das war alles body schuld. Zwei Fehler hat er gemacht, der Idiot. Amateur. Amateur. Zwischenchieds. Die Person. Vielen Dank. Was freu ich von? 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 Oh yeah. Okay. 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 log me! ch necessitate superenthui Park, Hört auf, jetzt zu stehen, wir haben so ein bisschen. Jetzt wird ein Top-Büter-Sadda. Dann ist es fertig, dann. Fuck, ey! Scheiss-Invisible-Coin-Dinger. Alter, so übertrieben kann doch einfach sowas nicht sein. Ich schlafe gleich ein. Ich schlafe gleich ein. Wie schnell ist das Auto? Ich schlafe gleich ein. Ich schlafe gleich ein. Alter! Alter! Jawoll, endlich. Okay. Dreckspollen sind wir dann endlich auch los. Danke. Ja, die laufen bestimmt auch wieder Patrouillen auf dem... Äh... Denk. Wie heißt... Scheiße. Im Hafen laufen sie bestimmt auch Patrouillen. Warten, bis jemand wie ich kommt. wo... Hey! What are you staring at? Kill that bastard telling me! Ja, das bin ich nicht. Der Bastard hinter ihm. Ich war vor ihm. Fast. Ja, fast. Ja, genau. Sniper-Rifles auch noch oder was. Ja! Down! Okay, Moment. So. Und weiter geht's. Gott sei Dank hab ich schon Tommikern voll mitgenommen. Das macht die Sache um einiges leichter. Können wir anfangen. Danke, dass die Platte schon wieder hängen bleibt. What the fuck, ey? Das ist überdrehende Scheiße. Das ist nicht nur Scheiße. Das ist richtig übertriebenes scheiße.